Motoren laufen. Gib mir die gleich hoch. Völlig windig. Und wir müssen gucken, dass wir vom Steg wegkommen. Wir haben den Kettelhafen verlassen und wie ihr sehen könnt, es ist ganz schön schaukelig. Welle kommt von der Seite, das macht keinen Spaß, aber da müssen wir schnell mal durch. Hier kann man die gelben Tonnen sehen, wie die angereiht sind. Hier die schwarz-gelbe ist die Osttonne mit dem Kegel. Ein Kegel nach unten mit der Spitze, ein Kegel mit der Spitze nach oben ist Ost. Hier sind wir nicht mehr von dem Eisel hochgeschützt, jetzt ist es mal ein bisschen mehr Seitenwelle, aber ist alles noch erträglich. Wir haben jetzt noch ein kleines Stück und dann biegen wir das Ramsgäul ein und dann kriegen wir es von hinten und dann wird es ruhig. Die kritischsten Stellen haben wir überstanden. Hier im Ramsgäul ist es gar nicht mehr so windig, da sind wir vom Land geschützt. Unser nächstes Ziel ist jetzt Wollenhove, was wir, denke ich, relativ schnell erreichen und da bleiben wir dann erstmal liegen. Das Sturmflutwehr Ramsgäul, da sollte man sich mal geöffnet im Internet anschauen, sieht ganz toll aus. Wenigstens ist das Wetter jetzt gut, da sitzt man ganz schön im Wind. Wir haben jetzt hier oben auch mal aufgemacht, Marina möchte sich sonnen. Ja, sonst ist der Brandenburger noch viel brauner wie ich, das geht gar nicht. Ja, jetzt passieren wir wieder die Stelle, wo Ramsdiep und Ramsgäul zusammenlaufen. Im Moment verstehe ich noch nicht, warum die Batterieladung auf der rechten Seite so wenig anzeigt. Das Ramsdiep zieht sich immer wie Kaugummi, aber wir haben es gleich geschafft. Da vorne, wo die Bäume sind, geht es links ab. Dann kommt noch eine Brücke und dann geht es Richtung Wollenhove. Wir müssen jetzt gleich hier die rote Tonne passieren, nach links. Oh, der lässt uns Platz, der fährt ja geradeaus weiter. Dadurch, dass der geradeaus fährt, haben wir jetzt hier keine Probleme mit der Vorfahrtsregelung. Jetzt haben wir den Wind von der Seite, an den Schaumkronen sieht man schon, dass es ordentlich windig ist. Und es zerrt jetzt auch hier ordentlich am Verdeck. Hier darf man einfach nicht nur geradeaus fahren, sondern muss ein bisschen gegen den Wind halten. Wenn man versucht, an der grünen Tonne lang zu fahren, dann drückt sein der Wind automatisch auf die Tonne drauf. Die Brücke ist schon auf Rot-Grün geschaltet. Das wird sie gleich hochgehen. Ah, sie geht schon hoch und wir können durch. Damit Frank noch mit durchkommt, macht er noch mal schnell kurz Gleitfahrt. So, von der anderen Seite warten schon einige Boote, die durch möchten. Frank und Claudia sind auch durch. Super. Wir biegen jetzt gleich hier rechts ab nach Wollenhove, sind fast da. Das ist eine sehr entspannte Strecke an der Autobahn lang. Da kann man über Emmeloord nach Lemmer fahren. Alle, die sich heute nicht aufs Eiselmeer trauen, die können hier lang fahren und ohne Wellen. Bei dem Wind will wohl keiner heute aufs Eiselmeer raus. Aber wir fahren jetzt hier gleich rechts rum, da sind wir auch schon fast da. Unser heutiges Tagesziel haben wir jetzt gleich erreicht. Wir müssen jetzt hier rechts einbiegen in den Hafen. Und wenn wir jetzt geradeaus fahren wollten, hätten wir auch wieder Glück. Die Brücke zeigt schon rot-grün an. Aber wir fahren ja nicht weiter. Wir halten jetzt hier. Wir müssen vor Jahren schon mal hier gewesen sein. Aber ich kann mich leider nicht mehr daran erinnern. Wir fahren einfach viel zu viel Boot, dass ich mir das nicht alles merken kann. Da ist der Balu. Hallo Peter. Wo müssen wir hin?
Wir haben nochmal umgelegt. Die Kante ist urplötzlich frei geworden. Und jetzt liegen wir natürlich viel besser. Direkt an der Keimmauer, super zum Einsteigen. Direkt an den Toiletten. Ja. Und Freunde aus dem Hafen sind auch dabei. Der Hund wurde ausgesetzt, am Laternenpfahl festgemacht, einsam und verlassen. Also als wir vom Zwarte Water dann hier in die vollste Fahrt eingebogen sind, da ging Gott sei Dank die Kaduler Brücke direkt hoch. Und dann konnten wir direkt da durchfahren, ohne anhalten zu müssen, denn da war ein wahnsinniger Sturm. Und dann auf dem Weg hier Richtung Vollenhofe, da war dann der Gegenwind komplett da. Da musste ich 2 Jacken übereinander ziehen, oben auf der Fleibrücke, so kalt war das. Der Toilettenbau und wir liegen gleich hier vorne an der Kade. Da hinten sieht man die Brücke, da geht es Richtung Blockseil. Vollenhofe, Stadt der Paläste. Ist ja nur ein kleines Stück. Dann gehen wir hier über die kleine Brücke am Privathafen vorbei. Und es riecht schon nach geräuchertem Aal. Jetzt gehen wir wahrscheinlich zur besten Kibbeling-Bude von Vollenhofe. Und hier kann man die Aale schwimmen sehen. Und die sind dann geräuchert und landen im Paling-Automat. Kilo 29 € ist okay. Im Paling-Laden gibt es natürlich auch Leckerbeck und Kibbeling. Und man muss sagen, das sieht schon sehr ansprechend aus. Und vor allen Dingen gebacken Paling, gibt es ganz, ganz selten. Gebackener Paling habe ich auch noch nie gegessen. Nur ca. 100 Meter vom Hafen weg ist auch schon die Restaurantmeile hier. Auch Eis gibt es beim Italiener. Direkt am Hafen hinter der Kirche. Oder ein China-Laden, Italiener, normale Kneipe und ein etwas besseres Restaurant, das es abends aufmacht. Ganzes Stück vom Hafen weg gibt es doch noch ein kleines Zentrum mit Metzger, Bäcker, Aldi, alles da und Wein. It's Coffee Time auf der Merlein. Genau, Sachertorte. Sachertorte. Extra aus Salzburg mitgebracht. Genau. Oh, jetzt geht es zum Hafenmeister bezahlen. Wir mussten noch was vorziehen, damit dahinter noch etwas Platz ist. Hallo. Hallo. Hier in Vollenhofe kosten 2 Nächte 45,50. Der Strom kostet pauschal pro Tag 3 €. Schauen wir uns mal die Toiletten und die Duschen an. Oh, etwas klein. Also 2 Waschbecken, 2 Toiletten. Eine richtige Toilette. Naja. Und 3 Duschen. Sehr eng. 50 Cent für 4 Minuten. Das Ganze ist schon etwas in die Jahre gekommen und erfordert schon eine Grundrenovierung. Nur eine Toilette, das ist nicht mehr zeitgemäß, aber das soll gemacht werden. So, wir gehen jetzt hier ins Robust, ein bisschen nobler. Wenn man so sieht, die Karte ist relativ klein, aber fein. Man kann hier auch Überraschungsmenüs essen, wenn man das möchte. Also uns gefällt es hier sehr gut. Sogar mit eigenem Logo. Das ist ganz frisch gebacken. Hast noch warm? Heiß. Die Frauen haben Thunfisch, Ja. muss ich sagen. Anders als ich erwartet habe. Sieht richtig gut aus. Das ist doch auch nicht meins. Was hast du? Meerwal? Meerwal. Ich würde sagen, ist Makrele. Und ich habe den Standard gewählt. Bin jetzt ein bisschen neidisch auf den Thunfisch, aber ich habe Carpaccio. Ich habe Iberico-Rippchen. Claudia hat auch Iberico-Rippchen. Ich habe Kabeljau, Filet. Und ich habe Steak. Wir sind die Letzten im Lokal und werden jetzt hier rausgekehrt. Schönes Ambiente.
Will you send some greetings to? Have a nice evening, thank you. In dem Restaurant haben wir tatsächlich 2006, als wir das erste Mal in Wollenhove waren, auch gegessen und haben hier links am Fenster gesessen. Damals war es schon hier lecker, allerdings unter anderem Besitzer und auch anderer Einrichtung. Wunderschönen guten Morgen. Heute frühstücken wir hier mal zusammen. Das macht auch Spaß. Normalerweise gehen wir mittags immer eine Kleinigkeit essen, aber heute machen wir es hier an Bord. Zweiter Tag Wollenhove, haben wir auch mehr Zeit. Da sieht man mal, wie die Brücke auf ist. Und die Brücke mal von oben. Auf beiden Seiten, auf der einen Seite Straße, auf der anderen Seite Radweg. Ja, und seit heute ist der Raubfisch wieder auf. Die Angler sind unterwegs. Und hier gibt es auch eine Slipanlage. Die Plätze hier an der Mauer sind auch nicht schlecht, aber doch viel Krach durch die Straße. Und hier kann man auch noch mit Wohnmobilen stehen. Und wir haben Kerstin mit dem Mann auf ihrer Tour getroffen. Beim nächsten Mal gibt es auch ein Video. Heute Abend holen wir beim Chinesen ab, aber da haben wir uns etwas verkalkuliert. Hier ist ja richtig Andrang. Wir müssen 20 Minuten warten, bis wir das bekommen. Da hoffe ich mal drauf, dass das tatsächlich nur 20 Minuten sind. Das macht mir nicht so den Eindruck. Das war ganz schön voll, aber wir haben es geschafft. Und wir haben ja auch noch nicht weit zum Boot. Ein kurzer Flug über Wollenhove. Im Vordergrund der Platz mit den Restaurants, Kirche und dahinter der Hafen. Dahinter die Werft und die Brücke. Wir fliegen über den Hafen Richtung Royal Huisman Werft. Hier geht es Richtung Blockseil. Am linken oberen Rand kann man schon Blockseil erahnen. Zurück geht es über die Designerbrücke, die Wollenhovener Burg. Und im Hintergrund trägt die Yachtwerft Aquador. Über die Aalräuscherei geht es dann zurück zum Hafen. Wir liegen hinten an der Kaimauer. Ja, jetzt geht es gleich weiter. Was bleibt von Wollenhove? Wollenhove hat den Nachteil, dass es vor Blockseil liegt und die meisten fahren sicherlich bis Blockseil durch. Dadurch hat man eigentlich hier immer freie Liegeplätze. Wer hier auf der Durchreise ist, der findet hier direkt am Hafen einige Restaurants, wovon wir eins als sehr gut empfunden haben. Der Chinese Nana Solala. Hundebesitzer, die kommen hier auch gut klar. Wiese direkt am Ufer, viel Grünes. Man liegt hier etwas laut, weil nebenan gleich die Straße ist. Einkaufsmäßig muss man ein paar Meter laufen, da gibt es aber auch ein Aldi und auch ein Coop. Die Sanitäranlagen sind okay, sind schon etwas in die Jahre gekommen, aber mir wurde versichert, man plant schon das Ganze zu renovieren. Ja, das war Wollenhove, wir sehen uns im nächsten Vlog.